Manchmal frage ich mich, warum ich überhaupt in dieser stinkenden, schmutzigen Stadt bleibe. Die Falcones? Bane? Two-Face? Mateta? Dieser irre Hasch? Killer Croc? Catwoman? Ganz zu schweigen vom Joker! Es gibt zu viel Konkurrenz, aber ich bin Geschäftsmann und ich bittere eine Chance! Wenn also dieser kleine Bandenkrieg Gotham in Stücke reißt, hat der Pinguin einen hübschen kleinen Schirm, sobald das Blut vom Himmel regnet!